Guten Tag, ich bin Rylan und ich habe blaue Augen und langes, blondes Haar. Das ist meine Warte. Meine Warte ist glatzkopfig, er ist grün, er ist glücklich. Das ist meine Mutter. Meine Mutter ist traurig. Sie hat schwarze Augen und schwarze Haare. Das ist meine Brüte. Er hat rote Haare und rote Nase und rote Lippen. Das ist meine Schwester. Sie hat rosa Haare und blaue Augen und große Ohren. Das ist meine Großvater. Meine Großvater hat rote Haare und gelbe Augen und rote Lippen. Das ist meine Hund. Sie heißt Luna. Sie hat braune Augen und braune Haare und sie ist sehr klein. Danke für Ihre Zeit. Auf Wiedersehen.